Hola, was geht, was geht, was geht? Neues Video und heute mit äh, Diesel, Diesel, crazy Name, presented by Ion Live at Gearbox Hot Pursuit 2024 Repark. Bin gespannt, was da auf mich zukommt, aber das ist ja auch ein Vorschlag von euch. Und ich habe gesehen, das Ding ist auch gut gefragt. Auch wenn es nicht oft drunter geschrieben wurde, aber die Likes unter dem Comment waren da. Deswegen sind wir heute hier. Deswegen ziehen wir das heute durch. Ich bin sehr gespannt. Ich habe keine Ahnung, was auf mich zukommt. Aber wir gehen rein. Jetzt. Bro, ich muss gerade ehrlich sagen, ne, wo ich das Auto hier sehe und so die Sound höre, ich bin gefühlt wieder in Need for Speed. Need for Speed Most Wanted damals. Bestes Spiel von Need for Speed. Mit Underground 2. Sometimes the hunter becomes the hunted. Make some noise for Diesel presents Eon Live. Diesel ist so ein crazy Name. Ich weiß nicht warum. Haben wir das die ganze Zeit? Das wäre ja mega cool. Lol, das die ganze Zeit. Das ist irgendwie, das hat was Geiles. Könnte aber nachher auch ein Abfucker sein, wenn du drumherum gucken willst. Wow, okay. Ach du Kacke. Bro, what the fuck, Mann? Junge, okay, gut, das wird ein bisschen härterer Shit für mich. Okay. Wow. Junge, das geht gut los. Das geht verdammt gut los. Gerade auch, dass sie die Kamera so mit bewegen, ne, dass das so richtig durchdreht. Auch dieses Flackern. Hauptsache, das wird nicht zu viel. Nicht, dass ich hier gleich noch einen epileptischen kriege, ey. Ich finde halt geil, wie der halt so seine eigene Musik so feiert. Finde ich geil. So, also, ne, diese eigene Musik so erlebt, ne? Oder fühlt. Ihr wisst, was ich meine. Bro, dieser Sound ist krank. Also Real Talk krank. Raise them up right now, ladies and gentlemen. Get Diesel.
Appreciate the music. It's Eon. Ich muss halt wirklich sagen, das ist bei mir so ganz nah an der Grenze, ne? Weil das diesen Sound hat von diesen zu kranken Shit, aber durch dieses Knallen zieht das wieder ein bisschen runter, dass es für mich okay ist. Das ist Wahnsinn. For the love of the music. Come on. Das ist ein geiler Track, ey. Ich find's auch krass, dass man bei diesem Auftritt, ne, so viel vom DJ selber sieht. So, ist das von Dingens selber? Gearbox? Ja, ist sogar von Gearbox selber. Das ist krass. Also erstens, dass wir diese Lyrics kriegen und zweitens, dass wir so viel vom DJ sehen. Eigentlich hast du immer, dass du die ganze Lichtshow und alles siehst. Was mich auch so ein bisschen was ich auch so ein bisschen mehr feier. Ne, klar, DJ zu sehen und die Leute zu sehen, ist auch sehr, sehr geil. Oder ne, die Leute zu sehen ist sowieso on top, aber den DJ zu sehen, auch sehr geil, aber auch in gewissen Maßen. Deswegen bin ich gespannt, wie sich das noch so durchzieht bis zum Ende. Aber bei Diesel muss man ja wirklich sagen, Bro, den musst du aber auch zeigen. Das ist genau wie bei einem, bei einer Mandy oder bei einem Zephyr. Die liefern da wenigstens ab. So, oft hast du ja DJs, die dann stehen da, ne, und ein bisschen da mit ihrer Hand und so, ne, so ein bisschen abgehen, okay. Aber diese legt in den ersten 4 Minuten ja schon sehr gut los. Mmh. Try to appreciate the music. What we call core sound. Oh, Junge. Also bis jetzt mega geile Tracks, ey. Gerade, dass der so, der hat ja nur geile Frauensängerin dabei. Das ist ja so geil. Was? Geile Sängerin dabei, so. Ey, Bro. Holy. Listen. Help me on the inside. Boah. Drowning in my lies again. My regrets begin like the storm within. Help me, I'm losing it all. He's about to take us on a journey. Junge, was für eine Journey. Der nimmt uns. Junge, ich weiß gar nicht, wo ich bin, Mann. Alter, das ist so kranker anderer Sound. Sowas habe ich bis jetzt noch nicht gehört. Das ist ja krass geil. Hammer. Aber ich muss wirklich sagen, was mich hier stört. Oh, keine Ahnung. Also die Bühne holt mich nicht ab, ne? Du könntest da so viel geilen Shit rausholen, aber es ist gefühlt zu hell da in der ganzen Butze.
Aber es ist auch das Video. Das Video ist auch irgendwie ein bisschen komisch aufgenommen. Aber, Junge, die Musik? Hilfe. Junge. He's about to take us on a journey. Close your eyes and listen. Mega geil, ey. Everybody, Hey, Bro, guckt euch das mal an. Das ist. Es ist so geil gemacht, ne? Es sieht so geil eigentlich aus. Du hast hier richtig geile Laser, hier dieses große, dann diese kleinen Bildschirme, die das gleiche machen. Hier diese Lichtlines, sag ich jetzt mal, ne, die dann so nach hinten weggehen. Ey, das sieht so geil aus, aber es sieht irgendwie so verdammt hell aus. Weiß ich nicht, ob die das irgendwie ein bisschen falsch gedacht haben. Also, so ein bisschen dunkler hätte es eigentlich sein müssen. everybody. Cristiano Tito. Holy shit, ey. Oh, ich komme nicht klar, wie der in den ersten 7 Minuten so viel unterschiedlichen Shit spielen kann. Ey, das ist so, das ist ja fast Trance-Musik, das ist ja verrückt. The ghost of you haunts my dreams. The shadow is not what it seems. Oh, I'm haunted. Oh, I'm haunted. Ach lol, das sehe ich ja jetzt erst, dass das auch hier angezeigt wird. Bro, das ist verdammt geil, muss ich ehrlich sagen. Also das hat wirklich was richtig Geiles. So, eigentlich hätten die das hier gar nicht machen müssen. Klar, es sieht unfassbar geil aus in dem Video hier jetzt, ne? Also diese Schriftart und so. Aber hättest du das Video clean aufgenommen, wäre das halt, hättest das gar nicht brauchen. Bro, das sieht schon mega geil aus. Ghost of you haunts my dreams. The shadow is not what it seems. Oh, I'm haunted. Junge, was der da auch immer für Pianos und alles einbaut. Bro, wo bin ich hier, hä? Junge, das ist so ein geiler Sound. Oh, I'm haunted in the night. Holy shit, ja, Mann. Und das muss ich halt sagen, da catcht mich halt auch Hardstyle oft mit, ne? Mit diesen Hin- und Her-Switchen. Boah. Junge. Now the ghost of you. Ich finde halt so geil, wie er es hinkriegt, diese wunderschöne Stimme auf so geile Pianos zu machen, die aber so ein bisschen dieses, wie willst du das nennen? Trance, Trip-mäßig, keine Ahnung, so richtig crazy Shit, aber es hört sich so wunderschön an und das so geil verbindet mit Hardstyle. Nicht, dass Hardstyle nicht schön oder wunderschön sein kann, das will ich damit nicht sagen, aber es ist krass, diese Übergänge sind wahnsinnig. Is haunting my vision, finding ways into my dreams. The reality has been shifted. Oh, I'm haunted.
Das wäre auch ein Job für mich, sage ich ganz ehrlich. Was die Frau da macht, das könnte ich auch machen. Das wird mit meinem Zittern sogar sehr gut kommen, ey. Da brauchst du noch nicht mal irgendwelche Effekte einsetzen. So ein bisschen, ne, Social Media, ein bisschen Video aufnehmen. Uah. Was heißt bisschen? Ist ja auch krasse Arbeit eigentlich, wenn du überlegst. Du musst ja immer gute Shorts finden, den ganzen Shit zusammenschneiden, passend hochladen und. So, das sollte jetzt keine Schmälerung sein, ne? Hörte sich wahrscheinlich sehr krass so an. Also, dass ich das irgendwie schlecht reden will, auf gar keinen Fall. Bloß, das war eher so gemeint, so, ich würde mich da auch sehen, sowas zu machen. Keine Ahnung, ich finde so dieses kameramäßige Social Media, finde ich so interessant, ne, was du da machen kannst und was du da für Wege einschlagen kannst. Geil. Now the ghost of you is haunting my vision, finding ways into my dreams. Und das meine ich nämlich, ne? Du hast so eine richtig geile Sängerin, die so eine richtig geile Stimme hat. Im Hintergrund dieses Piano, was so crazy klingt, aber auch gleichzeitig hast du dieses Hardstyle-Feeling die ganze Zeit drin. Durch dieses Echo, sag ich mal, ne? Oder was da so im Hintergrund so ein bisschen am Rauschen ist, sag ich jetzt mal übertrieben. Junge. Into my dreams. Junge, die Drums, Alter. Junge. Da muss man ja wirklich sagen, auch wenn es behindert aussieht, ne, was die daraus nachher machen, ist wahnsinnig. So, wobei du das ja eigentlich auch mit einem Dingens machen könntest, ne, mit einem Effekt nachher. Aber dass sie das von sich aus machen, ne, diesen Effekt mit diesem Wackeln, ist crazy. Hätte ich nicht gedacht. Aber es sieht schon, also videotechnisch sieht es so leider nicht clean aus. So, ne? Ich meine, ich könnte es nochmal hochstellen, aber es bringt halt nichts für uns. Weil trotzdem, ne, kann auch sein, dass mein Bildschirm einfach zu schlecht dafür ist. Und ich kann eh nur auf 1080p aufnehmen. Nichtsdestotrotz, die Effekte davon finde ich so geil, weil du da immer wieder mehr mit in diesen Beat mit reingezogen wirst, ne? Wenn es so richtig abgeht und die Kamera dann am mit schwanken, wanken, alles ist. Your boss will return after! Geiles Feuer. Also, damit habe ich jetzt nicht gerechnet. Holy shit, Mann. Okay. Boah, der Shit, der holt mich ab. Das hat so ein bisschen dieses Technomäßige. Boah. Oh, dieser Stutter-Effekt. Was höre ich hier gerade für krasse Musik? Also Real Talk, dass er
diesen Stutter-Effekt da in ihre Stimme einbaut und du das sogar in ihrem Atmen, ja, in ihren Atmen sogar hörst? Das ist so ein geiler Effekt. Bro, what? Junge. I always find it harder to breathe when you stay close to me. It's too much. I can't help myself. I always find it harder to breathe when you stay close to me. It's too much. I can't help myself. Bro, du weißt halt bei dem Mann aber auch nicht, was der euch erwartet, ne? So bei den ganzen, eigentlich hast du ja immer, du weißt ungefähr, was kommt so. Gerade wenn du die ersten 10 Minuten hörst. 10 Minuten hörst. Aber Bro, bei ihm ist ja ganz, ganz crazy bei diese. Finde ich aber auch geil. So, dass du manchmal auch welche dabei hast, wo du halt wirklich nicht weißt, was abgeht. Manchmal ist es aber auch geiler, ne? Wenn du weißt, okay, du hast gefühlt denselben, was heißt denselben Shit, ne? Aber du weißt, wenn du weißt, was kommt, sagen wir es so. Aber wie sich hier das schon wieder aufbaut und du im Hintergrund diese Drums hörst. Ja. Ich bin ja Drums-Liebhaber, ne? Junge. Alleine, da komme ich eigentlich gar nicht drauf klar, alleine, dass du auf die Idee kommst, Drums leise im Background zu machen und das Piano laut im Vordergrund. Junge, das ist eigentlich, weiß ich nicht, gefühlt war das, was ich sonst für Musik gehört habe, war das sonst so eine Regel, dass das nicht passieren darf. Dass die Drums immer ein bisschen höher angesetzt sind als die normale Melodie. Und dieser Bass ist so crazy, ne? Dieser dumpfe, dunkle Bass. Bro, eigentlich ist es so eine coole Ansicht, wenn du das von hier hinten siehst, finde ich. Ne, mit diesen Lichtdingern. Das sieht so cool aus. Das hätten die echt ein bisschen mehr zeigen können. Da wäre ich noch nicht mal sauer gewesen. Bro, wo kommt jetzt die Stimme her? Junge, ich dachte jetzt die ganze Zeit, Junge, wo kommen wir denn jetzt hin? So, weil das hörte sich so komisch an die ganze Zeit. Und im Hintergrund dieses komische, was so aussieht wie eine Vagina? Oder Eierstöcke, wie auch immer.
Oh. Junge. Oh, ich glaube, ich könnte bei dem Auftritt, hätte ich zu 70% die Augen zu. Weil diese Musik, die er da macht, ne, so geil sich anhört und du so darin flüchten kannst. Und dann kommt dieses Hardstyle, wo du durchdrehen kannst. Das ist krass. Junge. Muss halt wirklich sagen, ich weiß nicht, was ich von dem Video halten soll, ne? Weil manchmal, bei manchen, ich meine, ich habe das bei den Reactions dann sogar noch nicht mal gesagt, glaube ich. Aber, ne, wenn es zu viel dieser Ansicht ist, hat mich das angekotzt. Aber jetzt wünschte ich mir, dass wir viel davon sehen, weil du siehst ja, wie diese Feuerspucker zwischendurch kommen, diese Lichter sich ändern und so, aber du kriegst das Gefühl gar nicht mit. Weil du siehst das immer nur kurze Augenblicke, weil sonst diese so viel gezeigt wird. Das ist krass. Klar, ne, der DJ soll auch geehrt werden und gezeigt werden, gar keine Frage. Bin ich ja auch wobei. Aber ich wünsche mir auch, dass man, da haben die so ein bisschen, weiß ich nicht, da haben die nicht so das Mittelding gefunden, finde ich. Weil das sieht schon sehr geil aus, was die da für geile Strahler haben, ehrlich. Bro, keine Ahnung, wer von euch mir das alles vorgeschlagen hat, ne, aber ich sag vielen Dank dafür. Das ist unfassbar. Es ist so, als wenn ich diese Musik irgendwo immer schon mal hören wollte. So, wisst ihr, was ich meine? So, ihr habt so einzelne Songs, die ihr so hört und denkt euch so, boah, diese Musik will ich eigentlich wohl gern hören. Und irgendwie habe ich das bei ihm, bei diese so, Bro, ich höre seine Musik und die catcht mich so hart. Das ist verrückt. Das ist for real verrückt, weil du halt eine geile Sängerstimme, du hast dieses diese geile Piano-Shit da drauf und dann dieses Durchdrehen. Irgendwie catcht mich das total. Das meine ich nämlich. Diese Songs, Mann. Das meine ich nämlich. Diese Lichtershow ist crazy. Da müssen wir noch nicht mal drüber reden. Diese Lichtershow ist crazy. Dann noch jetzt gleich, wenn das Licht von oben runtergeballert kommt. Hier die Feuerspucker. Aber du siehst davon nichts. Du siehst davon so wenig. Das ist wirklich schade. Das ist wirklich schade. Du musst wirklich dahin gehen. Das ist scheiße.
Aber ich muss ehrlich sagen, eigentlich, so hätte es eigentlich die ganze Zeit sein müssen. So. Stellt euch mal vor, die ganze Zeit ist die Halle so dunkel und du hast diese krasse Lichtershow. Bro, what? Und das meine ich nämlich, manchmal hast du nämlich dieses übertriebene Licht in der Mitte von der Bühne, was einfach diesen ganzen Vibe killen kann. Gefühlt. So, aber, Bro, so alles geil dunkel, diese Lichter. Und das wird nochmal so krasser kommen. Schau dir doch mal an, wie geil das aussieht. Da wird seine Musik auch nochmal krass anders hitten. 100%. Da bin ich ganz ehrlich. Junge. Ist das eine wilde Scheiße, ey. Das ist wirklich wilde Musik, was ich hier gerade höre, ne? Am Anfang der steht, jetzt kommt sowas hier. Junge. Nach dem Auftritt wäre ich schon so, ja okay, ich brauche erstmal eine Stunde Pause. Oh, Digga, das scheppert wie blöd, ne? Ist das geil. Also das auch nochmal gucken, Alter. What? The sky. Was ne kranke Scheiße, ey. Ich finde es auch krass, dass dieses, was er jetzt macht, ne, mit dem, dass er einmal diese Bewegung hier macht, finde, die hörst du eigentlich, wenn er das jetzt nicht machen würde, würdest du nicht drauf achten, dann würdest du es nicht hören. So, wisst ihr, was ich meine? Das finde ich so krass, deswegen sage ich ja, so ein DJ zwischendurch mal zu sehen, ist mega geil. So, weil er weiß, was kommt, er weiß, was passiert. Und viele, zum Beispiel ich, die kriegen das gar nicht mit. Die sind halt so gefangen in dieser geilen Musik und checken gar nicht, was da wirklich im Hintergrund oder was da alles passiert.
Und wenn du dann den DJ siehst, wie der dann nochmal irgendwelche Moves macht, ja, hittet das nochmal mehr. Deswegen sage ich ja, DJ, ja, schön und gut zu sehen, aber nicht zu viel, bitte. Holy shit. Geilen Typen da aber auch rausgesucht, ne, der den Shit halt so feiert. Hammer. Feier ich ja sowieso. Und auch geil, dass es endlich mal soweit ist. So, wir müssen gefühlte, sagen wir mal 15 Minuten, ja, ein bisschen mehr, 17 Minuten warten, damit wir diese geile Halle sehen, was da möglich ist mit den Lichtern. Oder bis wir das richtig realisieren, sagen wir so, ne? Was möglich ist mit den Lichtern, mit dem Feuer und was da für geile Menschen sind oder dass wir überhaupt mal ein bisschen mehr so diese Crowd sehen. Da muss ich halt wirklich sagen, das fuckt richtig ab an diesem ganzen Video. Weil ihr wisst, wie ich das liebe, ne? Diese Emotionen der Menschen zu sehen, die ganze Lichtershow zu sehen. Wenn ich nur den DJ sehen will, weiß ich nicht, keine Ahnung, dann gehe ich auf sein Social Media oder so. There's a blue sky facing down. Fill the stars and lift in the sun. A golden sky with makes us Listen, it's that other place. Oh, das ist ja auch immer dieses Up and Down da so geil reinkriegt, ne? Ja, weil du hast diese wirklich Achterbahn der Gefühle. Du guckst das, du hörst das. Alleine vom Hören ist es so, du könntest die Augen zumachen, du müsstest das noch nicht mal sehen. Wenn es durchdreht, ist es so, als wenn die Kamera da die ganze Zeit wackelt. Das hätte auch nicht so viel sein müssen. Ist natürlich geil, aber ist auch ein bisschen übertrieben. Aber alleine immer dieses wunderschöne Singen, dann dieses, vielleicht flüstern, ein bisschen langsamer reden, dieses Schreien. Junge. Wow. Things aren't exactly as they appear. I know it doesn't make any sense, but you'll see for yourself soon. The sky. Der Shit geht so hart, ne? Der catcht mich richtig, ey. Junge. Wow, ey. Promise not to stay when we're done. Pull you in to let you go. Yes, yes, yes. Junge, allein zu sehen, also da muss ich halt wirklich sagen, wenn es dieses emotionalere wird, wo du merkst, wie er seine eigene Musik so richtig, richtig fühlt. Also auf Emotionalbasis. Oder das ist wahnsinnig. Also, ehrlich, also, das ist ja so, was ich bei seiner Musik jetzt habe, und ich höre ihn zum ersten Mal, dass du
Du wirst so reingezogen in den Bann und du kannst dich irgendwie fallen lassen und fühlst den Shit halt. Wow. So come with us. This is Leon. Rockin' with Diesel. Go. Junge, der Bass, der gibt mir alles, ey. Wow, ey. Pure dedication. Alleine der Shit, es ist gefühlt so, als wenn er 2 Songs macht. Wenn du das guckst jetzt. Du hast einmal diese Gesangsstimme mit dieser Melodie und im Background passiert immer irgendwas, genauso wie hier jetzt wieder die Drums. Das sind Drums, die hörst du, ich kenne das noch nicht im Hardstyle, dass du solche Drums hörst. Bitte. Ich komme nicht drauf klar. Junge. But this man's journey. Keep rocking, baby. This is Leon. Ready. Go. Aber da muss man wirklich sagen, Diesel, der hat richtig geile Ausstrahlung. Also was er da auf der Bühne ballert, finde ich geil. So, seine Musik, du merkst halt wirklich, dass es seine Musik ist. Er hat dieses Emotionale von diesen Gesangseinlagen und allem. Aber wenn es durchdreht, dreht er auch selber durch. Ich finde das geil. So, du merkst halt, dass das der DJ ist, dass er ist, der das gemacht hat, dass er das produced hat, Mann. Ich finde das geil, wenn Leute so richtig durchdrehen und ihren eigenen Shit feiern und das so dieser Welt zeigen wollen. Bro. Consciousness. Wow. Guckt euch das an. Stellt euch jetzt mal vor, wir hätten viel mehr davon gesehen. Boah. Da muss ich halt wirklich sagen, da hat Aion reingeschissen. Weil, Bro, du hast da so eine geile Atmosphäre von den Lasern die ganze Zeit, von den Lichtern da. Und das wird so wenig gezeigt irgendwie. Und durch diesen Effekt, durch diesen Wackeleffekt, dieses Verwackeln, nimmst du diesen Effekt auch so krass raus, was du gar nicht bräuchtest. Du könntest eigentlich, ne, die Kamera ein bisschen runtersetzen
also dass hier das Gefühl, dass das hier ausgeschwärzt ist, so, weil das brauchst du eigentlich nicht. Dann hast du diese ganze Ansicht und vielleicht so ein bisschen mehr von der Crowd, ist auch okay. Aber wenn es durchdreht, dann drehen ja auch die Lichter durch. Du hast das Feuer, was durchdreht. So, ich finde, diese ganze Magie wurde hier aus dem Video leider rausgenommen. Dadurch, dass du halt so viele Cuts hast mit Kamerawechsel, dies, das, jenes, bla bla bla, so wenig davon gezeigt wird, dieses Wackeln. Eigentlich bin ich da ein Fan von, aber hier merkst du halt wirklich, wenn du zu viel von irgendwelchen Sachen nimmst, dass es scheiße ist. So, natürlich, dieses Mittelmaß zu finden, ist verdammt schwierig. Das will ich gar nicht sagen, aber hier hätte ich mir doch mehr gewünscht, dass man mehr die Bühne sieht, weil die Bühne ist halt das, was im Auftritt halt am meisten steil geht. Klar, die Musik, aber die hörst du eh, so oder so. Den DJ, den kannst du zwischendurch immer wieder zeigen. Gerade hier diese kannst du so oder so immer wieder zeigen, weil er immer eine geile Aktion macht. Die ganze Zeit auch, wenn wir ihn jetzt sehen. Es sind diese Lichter, die ganze Bühnenperformance. Du überlegst dir doch was. Natürlich für die Zuschauer vor Ort müssen wir gar nicht reden, ne? Die leben das, die fühlen es auch richtig. Aber das ist ja auch wieder die Sache, was ich ja auch bei einer anderen Reaction schon hatte. Dieses, ja, okay, gut. Wir als Videogucker, wir wünschten uns, dass es so wäre. Aber wenn du es wirklich so haben willst, dass du, ne, die Bühnenperformance und alles so mitkriegst, musst du halt selber dahin gehen. Ich glaube, das ist dann halt so dieser Nachteil. Wobei ich mir auch denke, ey, wenn du schon Videos hochlädst, dann kannst du es auch sehr, sehr geil verpacken. Und das ist ja auch irgendwo ein Hungrigmacher. So ist ja, ne, ich sehe es zum ersten Mal so und denke mir so, okay, es ist halt sehr, sehr geil, aber ich würde halt gern mehr sehen. So, weil klar könnte man auf der einen Seite jetzt sagen, ja, okay, dadurch, dass du nicht so viel siehst, musst du da hingehen, damit du sagen kannst, ja, okay, ey, die Dichtershow war wirklich so krass, wie ich mir das vorgestellt habe. Aber auf der anderen Seite ist es auch so, wenn du schon siehst, wie geil das abgeht, ne, und wenn wir diesen ganzen Shots kriegen würden, dann bist du noch geiler darauf. Deswegen, He's about to take you away. All together now. Consciousness. Even the coolest push away when I'm struggling. Don't ask if I'm okay. Leave you One last track. All together now. Just enjoy the music. This is Leon. boah, alleine dieses Rote, ne, dieses Rote, das sieht so geil aus. Ich fand das auch mit dem hellblauen auch sehr geil, ne? Aber so sieht das sieht verrückt aus. Das sieht so gut aus. Come join us, everybody. Vito. Das meine ich, Bro, der verbindet so viele Musikarten miteinander, das ist krass. Ich muss halt sagen, mit dem Gesang hat mich das nicht so abgeholt, aber jetzt holt es mich ab. Also dieses Schlagzeug und alles, also die Drums und alles, ne?
Das nennt man ja, glaube ich, Drum and Bass oder so. Finde ich eigentlich sehr, sehr geil. Aber wie gesagt, mit diesem Gesang hat es mich gerade nicht gecatcht. Boah, das meine ich. Das sieht so cool aus, ne? Diese Lichterschwaden, sag ich mal. Sieht so cool aus. Right, Gearbox, we're gonna do it one more time. Are you with me? Let me hear you with me. Yeah. Hands to the sky. Hands up, hands up. This is Leon. One more time, ladies and gentlemen. One more time, give up. Let me see ya. 50's all. Holy shit, ey. Ich sag's ja immer wieder, ihn zu sehen, wie er seine Moves macht und das so geil kommt mit diesen Songs, ist wahnsinnig. Ich bin auch, ne, ich hab's zwar schon gesagt, aber es ist halt wirklich so, dass die es jetzt am Ende so viel machen, fuckt halt mies ab. Dass du siehst, wie die Leute dazu abgehen. Bro, hallo. Boah. Junge. I want to thank each and every one of you from the bottom of my heart. This has been an amazing. So, ganz ehrlich, ne? Das ist jetzt auch ein Take. Dass die Leute da rumhampeln, das geht mir ja mies auf die Eier, ne? So, du kennst es eigentlich so, wenn da irgendwie was rumgespielt werden muss oder so, dann wird alles andere gezeigt. Aber dass du dann jedes Mal siehst, wenn er hier nach vorne kommt und da irgendwas macht, dass er jetzt da irgendwie rumhampelt, Junge, das geht mir so auf die Nerven. Also, ich weiß nicht, ob ihr da mit mir fühlt, ne? Oder ob ihr da jetzt wieder gerade ein bisschen, weiß ich nicht, angepisst bin, weil dieses Video eigentlich so viel hätte besser sein können. Aber, hä? Check ich nicht. Experience. It's taken so long to make this music for you, and I know it's not really what you usually listen to, but holy fuck, you've been amazing. Thank you guys so much, Gearbox. Warte. Was? It's taken so long to make this music for you, and I know it's not really what you usually listen to, but holy. Ja, aber es ist, Bruder, es ist doch scheißegal, was normal alle Leute so hören. Mach deine Musik, die, Junge, Dieselmann, Junge, das Ding hat geballert wie blöd, hä? Junge, das finde ich halt so krass, ne? Du stehst auf so einer krassen Bühne, du hast diesen Weg geschafft und trotzdem ist immer noch dieses innerliche, ja, okay, ich mache halt meine Musik, ich hoffe, ihr feiert's. Ich kenn's ja auch selber so, ne? Bei mir so dieses bisschen Unsicherheit, oder was heißt bisschen, ne? Aber diese Unsicherheit, die man halt einfach hat. Aber trotzdem gleichzeitig dieses Dankbare. Gefällt mir der Typ. Wie er seine Musik liebt, liebt und wie er sie präsentiert. Mega geil. Also wirklich sehr, sehr geiler Auftritt von Diesel da. Musiktechnisch, Bro. Hat mich mies abgeholt, hat mies Bock gemacht. Auch, wie gesagt, mal ein bisschen was anderes. Aber auch mein Geschmack. Sogar extrem mein Geschmack. Ne, mit diesen emotionalen, Euphoric, allen Scheiß da.
Ist ja voll mein Ding. Ja. Eigentlich mega geil, wenn da nicht das Video wäre. Sag ich ganz ehrlich. Weil du hast in diesem Video so viel guten Shit. Das hier ist mega geil gemacht, ne? Wie gesagt, diese Lyrics, wie das schrifttechnisch ist, dieses Leuchten, die Farbe, dass sie weiß genommen haben, besser geht's nicht. Geisteskranke Halle mit geile Lichtershow und Feuer und whatsoever. Aber was du hier als Video kriegst, als Endprodukt, finde ich wirklich ein bisschen schade. Und ein bisschen ist gut gesagt. Also wirklich, finde ich wirklich schade. Weil, Bro, du hast da so viele Chancen. Du musst noch nicht mal, gefühlt brauchst du, und das ist jetzt crazy gesagt, aber es ist ja eigentlich so. Du brauchst eine Kamera, zweite Kamera. Also die Kamera, die wir jetzt haben, die Kamera hinter ihm. Die Kamera, 3 Kameras. Wenn, also, ja, brauchst du die brauchst du, glaube ich, noch nicht mal. Die brauchst du. Dann vielleicht noch eine Drohne, die da rumfliegt. 5 Kameras, bumm. 5 Kameras. Hättest du so eine geile Show abliefern können. Aber wir haben so viele krasse unterschiedliche Kameraperspektiven. Keine Ahnung, muss es sein? Keine Ahnung. Dann so viele Schnitte, muss das sein? Auf gar keinen Fall. So, das ganze Zeit dieses Wackeln, muss es sein? Auf gar keinen Fall. So, Bro, das macht nämlich so das ganze Feeling von dieser Lichtershow, von diesen. Und diese Lichtershow, das haben die sich ja selber überlegt. Bro, das haben die sich ja selber überlegt. Also willst du das doch auch zeigen, auch den Leuten, die nicht vor Ort sind. Aber haben sie hier in dem Video nicht hingekriegt. Das finde ich sehr, sehr, sehr schade. Aber gut, ne, kann auch sein, dass manche von euch sagen oder generell sagen, ey, mir gefällt das Video mehr, weil du halt mehr Diesel in dem Fall gesehen hast. Oder den DJ siehst. Aber das ist auch dieser Unterschied halt, ne? Für mich ist es halt so, ich will diese ganze Lichtershow sehen. Von da halt, von dem mitgezogen werden, ein paar Effekte, okay, sehr geil. Den DJ sehen, auch geil. Die Emotionen der Menschen sehen, mega geil. Aber gut. Am Ende des Tages haben wir dieses Video gekriegt und bin trotzdem zufrieden, das gesehen zu haben, weil man muss wirklich sagen, dieser hat abgerissen, was wir gesehen haben an Bühnenperformance und alles, war mega geil. Und ja, sag hier nochmal vielen, vielen Dank für den Vorschlag. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Lasst es mich wissen, falls ihr das Video wieder durchgeschaut habt. Mit dem Hashtag finished. Ich glaube, das wird jetzt so unser Ding hier. Ja, und dann sehen wir uns bei der nächsten Reaction wieder. Vielen, vielen Dank nochmal und bis dahin wünsche ich euch einen wunderschönen Tag. Verliert euer Lächeln nicht und dann vielleicht bis zum nächsten Mal. Ciao.